Ein ganz neuer Laser auf dem Markt ist der AlgoLaser Alpha. Ein blauer Diodenlaser mit einem unglaublich leistungsstarken 22 Watt Lasermodul. Enthalten die fortschrittliche COS-Technologie der zweiten Generation für eine hohe Schneidfähigkeit und sehr saubere Gravuren. So zumindest verspricht es der Hersteller. Hallo liebe Laserfreunde. Ihr möchtet wissen, wie man Acryl oder Glas graviert, Aluminiumkarten, Edelstahl oder Schiefer und wie lässt sich Metall oder Acryl und Holz schneiden? Ihr habt genau die Fragen zu einem neuen Laser. Dann zeige ich euch eine Übersicht mit kleinen Projekten zu den Materialien. Also nicht abschalten, es bleibt bis zum Ende spannend. Der erste Eindruck: eine wertige Bedienungsanleitung und eine Schachtel mit Material für den Start. Darunter ein schönes Stück Sperrholz als weiteres Testmaterial. Der AlgoLaser kommt wie gewohnt in einer gut gepolsterten Verpackung. Zum Vorschein kommt ein schlichter, aber moderner, hochwertiger Aluminiumrahmen mit roten Akzenten. An der Seite findet man dann noch einen separat verpackten Kompressor. Ich überspringe heute mal den Teil der Montage, da der AlgoLaser wirklich sehr einfach und selbsterklärend aufzustellen ist. Rahmenteile zusammenstecken, verschrauben, Getriebestange einlegen, X-Achse aufsetzen und die Kabel verbinden. Neben den 4 Rahmenteilen und der Antriebsachse gibt es Werkzeug, eine orangene Schutzbrille und die Anschlusskabel. Das 32-Bit Mainboard des AlgoLaser ist mit einer Wi-Fi-Antenne und einer Dual-Core-CPU ausgestattet. Das bedeutet, wenn man bei Offline-Gravuren Dateien über Wi-Fi lädt, lassen sich diese viel schneller laden. Für Offline-Gravuren ist auf dem Board ein 8 MB Speicher und eine eingebaute 32 GB SD-Card. Mainboard sowie die Bedienungselemente liegen vom Rahmen geschützt frei zugänglich. Die X-Achse ist mit Kabeln, Zahnriemen und Schlitten soweit vormontiert und braucht, wie erwähnt, nur aufgesetzt und angeschlossen werden. Auch das Modul hat schon einen festen Anschluss des Datenkabels. Bevor es mit den Materialtests weitergeht, möchte ich euch noch ein wenig über die Bedienung des Alpha zeigen. Das Besondere am Kompressor des AlgoLasers: er steht, wie auch viele andere, auf kleinen Wackelfüßen für einen sicheren, vibrationsarmen Stand und ist über die Software zu steuern. Hat aber ein zusätzliches Bedienelement mit elektronischer Schaltung zur Regulierung der Luftdurchführung. Er besitzt eine automatische Luftdurchführungsfunktion, die auf Geschwindigkeit und Leistung der Gravur basiert. So wird der Luftstrom dem Projekt angepasst. Ein weiterer Pluspunkt: der Kompressor hat auf der Oberseite eine kleine Wartungsklappe, in der ein Filter eingesetzt ist. Diesen sollte man regelmäßig säubern. Zum Anschluss werden das verlegte Schlauchende links vorne am Laser und das Ende mit dem Schnellverschluss des Kompressors verbunden. Die Anschlüsse Strom, Kompressor und USB. Die Anschlüsse können die Spannung erkennen und schalten den Laser ab, wenn man das USB-Kabel zieht. Was auch hier wieder sehr schön gelöst wurde: die Anschlüsse sind seitlich. Damit ist der Zugang nach oben frei. In der hinteren Rahmenverbindung gibt es eine Anzeige, um die Riemspannung zu erkennen. Ist er zu locker, wird er gespannt mit der Stellschraube auf der Rückseite. Der Rahmen wurde sehr stabil geplant und auch die Kabel und Anschlüsse sind massiv mit fester Verbindung, wie ihr gut an der Verteilung erkennen könnt. Schlauch und Datenkabel werden zum Modul mit dicken Klemmen hinten an der Achse gehalten. Das Kabelmanagement macht auf jeden Fall ein gutes Bild. Die Bedienelemente Power, ein Sicherheitsschloss, um den Laser vor Kinderhänden zu schützen, und ein Notausschalter. Um den Laser ein- oder auszuschalten, wird der Knopf etwas länger gehalten. Der Laser beginnt sofort mit einem Homing. Der fährt an seine Ausgangsposition vorne links. Leider habe ich keine Möglichkeit gefunden, es in der Software zu deaktivieren, da dieses in der Firmware vom AlgoLaser eingebunden ist. Der Power-Button zeigt mit einer Leuchte in vielen verschiedenen Farben seinen derzeitigen Stand an.
So können dann schneller Probleme ermittelt werden. Auch das Modul hat verschiedene Anzeigeleuchten. Die Anzeige für Laser und Power. Es erkennt den Air-Assist oder wenn die Linse verschmutzt ist und wenn eine Flamme erkannt wurde. Das Lasermodul mit 22 Watt, wie anfangs erwähnt, mit COS-Technologie. Durch die polarisierte Strahlkombination soll die Leistung des Laserstrahls um 40% verbessert sein. Bei dieser Art komprimiert die COS-Technologie den Laserspot von einem Rechteck zu einem Quadrat mit einem Verhältnis von nahezu 1:1. Sowohl bei niedriger 3% als auch bei hoher Leistung mit 100%. Fokus einstellen. Das ist der benötigte Abstand zwischen Material und Linse. Auch hier hat der Algolaser eine wirklich schöne Lösung gefunden. Ein Distanzschieber für den festen Fokus. Ein einziger Hebel, der das Modul im Halter fixiert. Jetzt auf das Material absenken und wieder fixieren. Und mit einem Druck auf den kleinen Knopf springt der Distanzhebel wieder zurück ins Modul. Man sollte regelmäßig das Modul, Linse und seine Düse reinigen. Um besser an die Düse zu kommen, kann die Blende abgezogen werden, da sie magnetisch ist. Die beiden dunklen Punkte unten sind übrigens die beiden Dektoren. Unter der Air-Assist-Düse befindet sich dann die Linse, die man bei Bedarf mit einem Wattestäbchen und etwas Isopropanol reinigen kann. Der Gravierbereich des Lasers ist 400 x 400 mm. Jetzt aber zu den Tests. Acrylglas mit einer Stärke von 10 mm. Ich habe es zunächst graviert und zum Anhängen mit einem Loch versehen. Dieses ist schwarzes, durchgefärbtes Acrylglas. Transparente Materialien kann ein Diodenlaser nicht schneiden. Der Laserstrahl würde einfach durch das Material dringen und es dort wieder gravieren, wo der Strahl auf ein durchgefärbtes Material trifft. Lediglich die Oberfläche eines transparenten Materials kann zusammen mit einem flächendeckenden Hilfsmittel wie Farbe oder Pappe graviert werden. Acryl hat einen sehr unangenehmen Geruch beim Schneiden. Die Leistung des Algolasers ist ausgelegt, diesen Schnitt auch problemlos mit einem Durchgang zu erledigen. Hierzu wird die Modulblende abgenommen und das Modul um eine halbe Materialstärke tiefer gesetzt. Das hat den Vorteil, dass der Laserstrahl bei dickeren Materialien nach unten nicht zu breit wird und das Material von unten verbrennt. Außerdem verhindert es einen Absatz an der Schnittkante. An der Schnittkante kann man gut den Absatz der beiden Schnitte sehen. Wird die Blende so wie bei meinem Beispiel dran gelassen, ist zu wenig Spiel zwischen Blende und Material. Durch die Einstellung habe ich 2 Durchgänge benötigt. Diese unschöne Kante ist hier auf meinem wiederholten Endschnitt mit einem Durchgang also nicht mehr vorhanden. Transparentes Acrylgravieren. Für meine Tests habe ich mir ein paar Acrylanhänger gekauft. Damit ich sie gut positionieren kann, habe ich mir zunächst eine Schablone geschnitten. Das Honeycomb nutze ich dabei als Anschlag, an dem ich die Schablone anlegen kann. Mit demselben Schablonenkreis schneide ich mir ein Stück schwarzer Pappe. Die Acrylanhänger haben eine Stärke von 3 mm. An der Oberseite ein Loch. Dazu gab es Anhänger, Ketten und Schlüsselringe. Jetzt alles ineinanderlegen. Erst die Pappe, darauf der Anhänger. Die Pappe dient dem Laserstrahl als eine Begrenzung. An dieser Stelle, wo sie das Acryl berührt, kann die Oberfläche graviert werden. Das bedeutet, die Gravur ist später auf der Unterseite. Möchte man eine Gravur auf der Oberseite des Materials erzeugen, müsste man für eine Begrenzung auf der Oberfläche sorgen. Was in meinem Beispiel natürlich keinen Sinn macht.
Das könnte unter anderem auch eine aufgetragene Farbe sein, Acrylfarbe auf Wasserbasis, ein Kreidespray oder auch ein Folienspray. Welches ich nicht so bevorzuge, weil es mir zu teuer und zu viel Schweinkram macht. Zurück zur Gravur. Ein Parametertest. Verschiedene Einstellungen in Leistung und Geschwindigkeit, um den möglichst besten Wert zu ermitteln. Auf der Unterlagspappe ist ebenso eine Gravur in Form des Tests entstanden. Ich habe mich für einen flächigen Mittelwert entschieden. Auf der Rückseite zwischen Pappe und Acryl entsteht Schmauch. Unter klarem Wasser kann man ihn abspülen. Die Gravur ist milchig weiß, was ein wenig schwer einzufangen ist. Die Kamera fängt Höhe in Vergrößerung gleich noch den Rest Schmauch und Reflexion ein. Im leistungsstärkeren unteren Bereich gibt es 2 geplatzte eingeschlossene Luftblasen. Bei denen ist wohl für die Stärke und Beschaffenheit der Anhänger die Grenze. Der Gravurwert bei Qualitätsacryl in anderen Stärken dürfte wohl ein anderer sein. MDF 3 mm. Ich bestelle mir immer gleich einen großen Stapel A3. Mein Motiv von Etsy. MDF lässt sich hervorragend für maßgenaue Projekte nutzen, zum Beispiel für Prototypen oder Musterschnitte. Der Algolaser arbeitet mit Air Assist. Das heißt, es wird Luft vom Kompressor durch die Düse direkt auf die Einschnittstelle geführt. Die Trichterform der Air Assist Düse bündelt diese und verstärkt sie zusätzlich. Die Schnitte werden erheblich sauberer, da sie weniger mit Schmauch belastet sind. Außerdem kann zusätzlich Schnittleistung gewonnen werden. Eine 9 mm starke Sperrholzplatte. Mit einem Diodenlaser kann man viele verschiedene Materialien bearbeiten. Schneiden lassen sich Holz, Pappe, Stoff, Acryl sowie Leder. Gravieren lassen sich außerdem noch Schiefer und Glas. Auch Lebensmittel sind möglich. Bei gummierten oder künstlich hergestellten Materialien soll man immer aufpassen, da diese zu giftigen Dämpfen neigen. Mein Motiv ist fertig. Gut zu sehen ist, da wo die Auflagepunkte dem Schnitt zu wenig Luft gelassen haben, gibt es kleine oberflächliche Verbrennungen. Auch Fichte 18 mm schneidet der Algolaser wie Butter. Schnittkante und Schnittfläche sind gestochen scharf. Auf der Unterseite ein wenig Schmauch. Wieder an der Position meiner Auflage. Da dieses nur oberflächlich ist, lässt es sich mit etwas Schleifpapier entfernen. Ein sehr schönes Ergebnis meiner doch sehr schmalen Form der Männchen. Eine gute Möglichkeit ist es, Objekte, die man mit dem Diodenlaser hergestellt hat, zu verkaufen. In dieser Stärke lassen sich zum Beispiel Buchstaben oder Motive für den Verkauf herstellen. Als Lasersoftware empfehle ich euch für den Algolaser Lightburn. Eine Schnittsoftware mit jeder Menge Importformaten und Anwendungsmöglichkeiten. Außerdem ist sie recht leicht zu erlernen. Lightburn ist derzeit für unter 60 € zu kaufen. Wer sich da aber noch nicht ganz sicher ist, es gibt auch eine kostenlose Testversion. Der Algolaser Alpha wirbt mit über 500 Anlassfarben auf Edelstahl. Anlassfarben sind Farben, die entstehen, wenn man Edelstahl Hitze aussetzt. Da diese temperaturabhängig sind, entsteht eine Vielzahl verschiedener Farben, die dazu noch abhängig vom Edelstahl und ihrer Stärke sind. Ich habe inzwischen einige Tests gemacht und bleibe bei 5 mm. Eine 10 x 10 mm große Edelstahlplatte. Begonnen habe ich mit einem Parametertest und mir daraus ein paar der Farben für mein Logo ausgewählt.
Diese Werte werden dann in Lightburn verschiedenen Ebenen zugeordnet. Alles darauf Befindliche wird dann in dieser Farbe graviert. Meine Gravur hat flächendeckend die Farbe wie gewünscht angenommen. Die Farbe ist recht ausgeprägt und strahlend. Je nach Lichteinfall ist dieses mehr oder weniger zu erkennen. Meine Farbpalette. In 500 Kästchen habe ich diesen Test nicht unterteilt, aber die Farbe ist schon sehr ausgeprägt. Ich würde sagen, bis jetzt einer meiner aussagekräftigsten Ergebnisse. Den Test habe ich mit dem Tool von Lightburn für Materialtests erstellt. Glasgravur. Nein, heute kein Trinkglas. Eine Glasscheibe eines alten Bilderrahmens. Ich möchte sehen, wie sauber der Algoleser wirklich graviert. Wie schon beim Acrylanhänger nutze ich als Grundlage ein Stück Pappe. Es handelt sich um ein handelsübliches Stück Fotokarton. Ein ganz einfaches Stück Pappe, keine Beschichtung oder anderen besonderen Merkmale. Wichtig ist, dass es flach und deckend unter dem Glas liegt. Nun, sauber ist hier erstmal nichts. Der Ruß zwischen Pappe und Glas ist erheblich, so dass er an Glas und Pappe vorhanden ist. Die Scheibe wird zur Reinigung mit Wasser beiseite gelegt. Was bleibt? Die Pappe mit dem Negativ des Motivs. Ja, auch die Scheibe sah so aus. Das hinterbliebene Motiv auf der Pappe ist beeindruckend. Auch wenn es nicht sonderlich gut riecht, ist das eine perfekte Kohlezeichnung. Um so eine Scheibe zu gravieren, muss das Motiv vorab aufgearbeitet werden. Starke Kontraste mit viel Schärfe und einer Rasterung des Bildes, angepasst an die Auflösung sowie Größe des Bildes. Außerdem sollte man an einem Ausschnitt verschiedene Parameter testen. Beim Glas sind die Parameter eher schwach. So ist das Negativ nur durch den Ruß sichtbar. Beim Parametertest des Acrylanhängers waren meine Einstellungen dagegen so hoch, dass das Ergebnis eine Gravur auf der Pappe hinterlässt. Ich habe die Scheibe wieder auf einer Pappe liegen. So ist das Motiv am besten zu erkennen. Ohne einfarbigen, dunklem Hintergrund verliert sich das Motiv sehr schnell. MDF, Gravur und Schnitt. Mein nächstes Projekt ist mehr eine ganz einfache Methode, Kinderzimmermotive zu erstellen, für Garderoben oder Dekoration. Und damit es keine rechtlichen Probleme gibt, eine Comicfigur erstellt mit einer KI. Mit einem etwas versetzten Rand nach außen die Figur ausschneiden. Und fertig. Auf der Rückseite habe ich vorab einen kleinen Test gestartet, um zu schauen, in welchen Geschwindigkeiten und Leistungen ich die Figur gerne gravieren möchte. Und wie schon beim Edelstahl, das Motiv mit unterschiedlichen Einstellungen erstellt. Kann man Metall mit dem Algoleser schneiden? Und wie stark sind eigentlich 0,1 mm? Ich habe hier ein Edelstahlblech von 0,1 mm. Kann das der Alpha? Und wie brauchbar ist das Ergebnis?
Geschnitten habe ich in einem Durchgang. Der Streifen ist ab, an der Schnittkante sind wieder Anlassfarben zu sehen. In der Vergrößerung ist die Schnittkante eher gebrochen, scharfkantig. Da sich das Blech beim Schnitt am Rand gebogen hat, wäre noch die Frage, was mit komplexeren Schnitten ist. Ich bin beeindruckt, aber noch etwas skeptisch. Ich habe mal ein wenig am Blech rumgebogen für euch, um euch ein wenig zu vermitteln, wie stabil doch schon so ein Blech in 0,1 mm ist. Vielleicht etwas dünner wie eine Cola-Dose. Ich komme noch einmal zurück zum Acryl. Ein Feinschnitt mit dem Algolaser. Hier habe ich schwarzes Acrylglas mit nur 3 mm, von oben und unten geschützt mit einer Papierschutzfolie. Solange dieses keine Kunststofffolie ist, lasse ich diese gerne bei einer Gravur darauf. Sie kann blinde Stellen, die durch Hitze um die Schnittkontur entstehen, verhindern. Mein Motiv zum Thema Verkaufen Schmuck, fertige Ohrringe, Motiv von Etsy. Hier liegen zwar die Rechte beim Verkäufer, aber mit ein wenig Geschick lassen sich schnell eigene Motive erstellen. Der Schnitt ist fertig. Der Papierschutz lässt sich einfach abziehen. Ich denke, man sieht gut, wie schön filigran und sauber die Schnitte sind. Nichts ist gebrochen. Multilayer. Ein absolutes Muss für mich derzeit sind Multilayer. Multilayer, wie der Name schon sagt, schichtversetzte Motive, die in mehreren Ebenen aufeinandergelegt werden, um ein Gesamtbild mit einer tiefen Wirkung zu erzeugen. Wer daran Interesse hat und noch nicht gesehen, ich habe 2 für euch als Download bereitgestellt. Es gibt sie aus Holz, Stoff oder auch Pappe. Mein Multilayer von Etsy 10 Ebenen aus verschiedenen farbigen Fotokarton. Für eine schöne Tiefenwirkung eignen sich hervorragend Materialien bis zu einer Stärke von 2 bis 3 mm. MDF, Finnpappe oder Graukarton sind gerade für komplexere Bilder durch ihren geringen Anschaffungswert recht gut geeignet. Außerdem lassen sie sich gut einfärben. Auch hier hat der Algolaser tolle Arbeit geleistet. Feine, saubere Schnitte. Die fertigen Motive werden jetzt geschichtet und bekommen bei mir noch einen Rahmen. Pappel-Sperrholz 4 mm. Eins der wichtigsten Themen bei einem Laser ist es immer wieder, Parametertests zu starten. Durch die vielen verschiedenen Module und Stärken wird es immer schwerer, einen Überblick zu behalten. Denn jeder Laser arbeitet anders und jedes Material verhält sich dazu anders. Ich mache hier also immer einen Parametertest für meine 3 gängigsten Materialien. Pappel-Sperrholz, Schnitt und Gravur, MDF 3 und 5 mm. Der Algolaser hat eine maximale Gravurgeschwindigkeit von 24.000 mm pro Minute. Ein Laser ist kein Spielzeug. Laserstrahlen sind gefährlich, man sollte sich unbedingt gut schützen. Für einen sicheren Arbeitsplatz sollte neben einer guten Absauganlage und einem geschlossenen Gehäuse zwingend eine Schutzbrille in passender Wellenlänge getragen werden. Trotz der Schutzblende können die kleinsten Reflexionen ausreichen, um zu erblinden. Kinder und Tiere haben in diesem Raum keinen Zutritt.
Pappel-Sperrholz 4 mm. Eine Leistung von 100%, 500 mm pro Minute und ein Durchgang. Das Gravurbild ist sauber und gleichmäßig und auch bei 24.000 mm pro Minute konnte Alpha 22 Watt liefern. MDF 3 mm. Leistung 80%, 300 mm pro Minute und ein Durchgang. MDF 5 mm. Ebenfalls 80% Leistung, 300 mm pro Minute, 2 Durchgänge. Schiefer. Schnelle, schöne Ergebnisse erzielt man auf Schieferplatten. Erhältlich in verschiedenen Größen. Dazu noch sehr günstig. Als Untersetzer auf dem Tisch, versehen mit einem Foto oder als personalisiertes Türschild. Schiefer ist recht einfach zu gravieren. Hier sind wieder starke Kontraste gut geeignet. Schiefer und Glas verhalten sich da ganz ähnlich. Mit einem Parametertest an einem Ausschnitt des Bildes sollte man auch hier die Einstellung ermitteln. Beschichtete Aluminium-Visitenkarten zeigen hervorragend, wie fein so ein Laser gravieren kann. Gerade wenn man nur Linien, Kreise, Texte oder Schraffuren in unterschiedlichen Größen erstellt. Aber auch kleine, komplexere Bilder sind möglich. Was mir dann immer wieder passiert, dass so ein Kärtchen davonfliegt. Also alles auf Anfang und Fixieren. Für meinen Test reicht ein Klebestreifen. Hier sollte man aber lieber eine richtige Schablone erstellen. Die Auflösung des Bildes habe ich zugunsten der Schärfe etwas herabgesetzt. Hier könnte man sicher noch etwas mehr rausholen. Mein dickes Dragon-Cut-Danke geht heute an Z-Banks für die Chance, diesen wirklich großartigen Laser testen zu dürfen. Um den Laser zu testen, habe ich versucht, möglichst verschiedene für euch interessante Materialien als Anwendungsbeispiel zu zeigen. Der Algolaser Alpha für derzeit 719 € überzeugt dabei mit einem 22 Watt starken Lasermodul. Seine Arbeiten waren stets präzise und äußerst sauber. Sein gesamtes Konzept aus Rahmen, Kabelmanagement und Leistung ist stimmig. Mir hat besonders der schnell einzustellende Fokus gefallen. Wer einen zuverlässigen Laser mit neuester Technologie, integriertem Sicherheitskonzept, schaltbarem Kompressor und Endstops für seine Projekte sucht, wird hier fündig. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ihr Fragen habt, dann lasst mir eure Kommentare da. Bis bald, ich freue mich auf euch, dicke Dragon-Küsschen.